Auf superverrückt. Tja, der verrückte Schalter macht alles ganz verrückt. Und Pluto macht ganz süß Miau und leckt die Pfoten sich verzückt. Oh, das ist schon total verrückt, seit Blumen wachsen hier. Und Quitsche-Entchen fliegen vorbei. Quatsche mit aus der Tür. Jep, ihr müsst das beenden. Tja, die Frage ist nur wie. Jetzt schaltet schon den Schalter aus, sonst schaffe ich mein Buch wohl nie.